Wieder weg. Schwerpunkt sozusagen nebenbei machen. Ja, schlecht ist das ja nicht. Kennst du die Gräfried? Die ist doch mit dem Martin verheiratet, genau. Ursula? Die Pflanze haben wir das auch vollkommen, ja. Bei dir auch.
gesammelt. Am Parkplatz und Platz. Ja. Ob man jetzt Hilfsmanagement findet oder ob man Welke Henne gesagt von Joel? Also ich habe es jetzt auch nur ganz gut überfahren. Keller. Ja, da wird ja irgendwo müsste der Stuhl stehen oder dieser Sessel da.
Das steht vor mir auch. Schon. Das war dann auch so. Wieder weg. Das ist da muss ich schon. Shift travel backwards. Okay, ist mal. Ja.